Und mit dem ganzen Blutlinie-Verhalten, Kleinverhalten, da kommen da kennt ja, wenn der Verdacht da sind, dass Rothschild und Napoleon irgendwie aber am selben Club sind. Napoleon und Rothschild sind nicht einfach Napoleon nicht einmal gefolgt, da waren die Preise da und die Amerikaner Verfassungen geschrieben und die Preise auch und das war Bordell. Und die scheißwütigen Amerikaner dazu zu motivieren, sich gegenseitig aufzuballern, just nachdem sie sich von der britischen Krone befreit hatten, das war auch nicht billig. Und da war auch alles so britische Krone, die war schon lang pleite und hat sich den Vatikan aber für immer mit den Geburtsscheinen in München leben das irgendwo als selbstwert. Und dann hat die Bismarck auch nicht super gut gefolgt bei den Preisen, die wollten mit den Russen kriechen, wie der da ausgemacht war. Und die hat dann eine Verfassung geschrieben und die wollten ihr diesen Geld drücken. Und der Lincoln hat da doch probiert, für ein bisschen Finanzen gut zu machen. Und ist so gesehen, wie die bei der Theateraufführung mal wieder gelesen hat, ne? Und generell unser Bank ja alle gefangen, Verfassungen zu schreiben, die ohne Landrecht können die ja tun. Und da man natürlich den Zentralbanksystem Alarm gelöscht hätten, und die Banken noch im Mensch respektiert hätten, und tun uns an der Krieg gegen Preise probiert, den zu verlieren, wenn's Kopfstell und Artillerie, die hatten. Also du sagst, dass die ganze kleine Welt Schwierigkeiten hat und war nicht so einfach. Und du hast sich mal länger Fälle gelost und du hast mal einen guten Weltkrieg kommen und den Zweiten Weltkrieg für die Preisen dort zu kalmieren. Und dann war natürlich Kannerspiel eine Kooperation, die war eine Verfassung zu setzen. Und die Konzept, die geht Lohn noch verfeinert. Und nachdem es das erfolgreich gegangen war und nicht mehr viel übrig war, haben sie dann noch den Dollar geholt und du hier Zeichen drauf gemalt mit dem Superspruch, wie uns in Duke Nuke den noch ganz richtig erklärt hat. Und naja, du hast das weitergegangen, ne? Dann hast Krieg angeführt, Leute verblüht und guck mal, wie gut das da verklappt. Und da kann ich natürlich nicht mehr für Sklaverei schwätzen, wenn wenn all Person freiwillig gerne mitmischt. Das bisschen Transhumanismus mich bitte noch nicht fett. Es gibt ja aber mal Zeit, dass die göttliche Programm da mal ein Update kriegt. Und du sagst, wie wertvoll das Gott von den aktuellen Impfkampagnen zum Beispiel guckt. Und als Kanner, die brauchen dann noch keine Individuen zu gehen, das sind einfach die gehen das dann, weil von der Stadt so alles in der Kontrolle und ältere Schafe für überhaupt können Noten zu kriegen, dann da brauchst du keine ältere mehr, dann ist so Staatsinstitutionen, die mit ihrem Personal, ja, dann die Sache für die verholen, und das kannst du dir so vorstellen, so, denn der Büttel, das wäre der strenge Papa, und Lena, das die sympathische Mama, die ist dann mit Pillen und Masken und Picke versücht, und dann natürlich will man ja verreisen, und da es gut geht, dann immer nach der Butler, den Herr Meisch, den dann kann mit dummem Gespräch und mit sympathischer Miene und aber auch mit extrem inkohärenten Erklärungen eisen oder besser gesortieren kann dann erklärt, dass es ja aber normal ist, sich verarschen zu lassen und dass er noch weil all Kacker zusammen hört, den durchgesagt kriegt. Auf hier da ein bisschen Aufwieslung und Geschichte zu bringen, da kann ich natürlich Museum nach Schlossgespenst Corinne Kahn erwähnen, wird ja dann mit Schreckgeschichten heut so gibt durch Bild huschen, für die Leute ein bisschen zu feiern. Und das wird doch schon unterhaltsam. Also, The Great Reset, ich weiß nicht, was das geht. Ich meine, das geht eine ganz große Party. Halt ein Back. Und ich weiß, sie war mal nicht so witzig, aber sie war auch noch verdammt lang. Mit das volle und noch aus Respekt für den Duke Nuke, mein Mann, du bist die da wohl müssen sehen, und ich habe noch Lob behaut, und da gucken wir, was die nächste dabei rauskommt. Alle, miau, miau.